universum hallo freundliches universum hier zwei sprüche mit dem auch so schönen taro mit und von taro der erste ist der der stand mal auf meiner spüle dingsbums spülkasten er hieß so die verzweifelte suche nach glück ist das glückliche finden von verzweiflung das war der erste spruch und der zweite steht hier an der wand den lese ich jetzt mal ab also bitteschön dankeschön mein leidenschaft ist der schafft der leidet indem er sich in seinem erschaffenen selbst abschaffen will in der leidenschaftlichen idee ohne schafft wäre leidenschaftsloser frieden auch im wachen wirbeln der lebendigkeit gegenwärtig namaste namaska